Ein Gedicht. Hilde Domine. Fürchte dich nicht. Die Rose sagt, fürchte dich nicht. Meine Blätter sind heute ganz stabil. Kein Windstoß wird mich vor deinen Augen entblößen. Der Baum atmet Vertrauen und will, dass ich mich anlehne. Er sei bestimmt nicht angehackt. Das Vogelei auf der Astgabel hält das Versprechen der kleinen weißen Balance. Es ruht Stille im Wind, bis den bangen Augen im Dotter ein Federbalg wächst, der auf dem Zweig fliegt und sinkt.